Glück funktioniert das. So, jetzt dürfte alles langsam starten so. Und ich wäre bereit. Von mir aus kannst du loslegen. Die Fahrzeuge. Was hast du denn da für einen huere Scheissdreck gebaut, Mann? Es sieht komisch aus, aber es ist nicht so komisch. Also über die Map ist angelehnt an die Meteor Maps. Also die Teile, wo der Meteor drin hat, die seine Maps nur halt vereinfacht. Und ja, das ist eigentlich. Ja, okay. Und was vielleicht schwer könnte sein, sind zwei Wege, wo man aber nicht sieht. Aha. Also ich finde die einfacher als die normalen. Ja, weil du es auch gebaut hast, du Spaß. Nein. Aber wenn ich normal einen Warrior-Wechsel baue, ich finde die, die man nicht sieht, einfacher. Weil dort musst du also eine Begrenzung, die du musst abkumpen. Und dann hast du es nicht mehr. Jetzt musst du ganz auf die andere Seite kommen, ohne den Container zu berühren. Nein. Es ist nicht so schwer. Boah, ich hab's geschafft. Aber das ist nicht. Ja, aber jetzt habe ich gefehlt. Ah ja, und oben gibt's noch einen Warhead-Wechsel. Aber es hat Bremse. Ja, Also und damit herzlich willkommen bei einem weiteren Stream von mir, dem Green Jay, mit dabei der Krauli und eine neue Map von ihm am Stissel. Ja. Ah, come on, aber warum so viel Zugabteil, Digga? Das sind nicht viel, glaube ich, das sind nicht viel. Digga, das sind... Ja, wie viel sind das? Vier hintereinander? Drei? Vier. Vier, eben, siehst. Alter, du bist jetzt der Erste, den ich gesehen, der direkt vier hintereinander angeklatscht. Nein, ja, okay, vielleicht wo du einmal so gespielt hast, aber ich habe eine Map vor 3 Tagen gespielt, das sind Ah, ich habe jetzt schon keinen Bock! Ah. Okay, ich sag mal so, die ersten zwei ist egal, wenn du nicht unfallfrei schaffst. Also die letzten zwei musst du aber unfallfrei haben. Schau, wenn du da bist, du kannst schaffen vom zweitletzten, wenn du von dir da fährst. Wow, ich bin richtig abgeholt. Also vom zweitletzten dort kannst du anfahren, wenn du es einfacher willst schaffen. What? Oh, wie geht jetzt das dort? What the Das ist fuck? eigentlich sozusagen ein Wallride-Wechsel, aber es hat auch Bremsen dort, also keine Angst. Es ist nicht so schwer, wie es aussieht. Also kannst du eigentlich relativ früh kannst schon rauskommen und nachher dort landen. Wo soll ich rauskumpen? Ey, das ist egal, wo du rauskommst. Einfach, dass du nicht spät rauskommst. Okay. Also nicht zu früh, nicht spät. Also etwa so der Hälfte bis 3 Blöcke vor dem Ende. Kannst du abrufen. Leck doch Eier mit deinen verfickten Uhren Dreck-Zugabteil. Eben die ersten zwei kannst du verkacken und ab dem dritten kannst du einfach nur ja abfahren. Ja, nachher kommt vielleicht noch etwas Schweres, noch etwas Fieses. Und zwar musst du nachher dort rückwärts fahren. Nachher wirst du hinter sie runtergehst, also gehst dann runter. Und dann musst du einfach nur noch Gas geben, die ganze Zeit Alter! Bist im Okay, ich warte oben nach dem Flip. Auf dich. Warte nicht, fahr los, mach fertig. Ich. Du hast Zugabteile Was? reingebaut. Leck mir nicht Schwanz, Alter. Es ist gleich, dass ich nicht im Wallride eingebaut habe. Das ist schnell gegangen. Zugabteil. Wichser. Weißt? Eins Zugabteil. Easy. Zwei Zugabteil. Okay. Drei Zugabteil. Pisser. Vier Zugabteil. Nein. Nein. Nicht mit Green Jay. Aber eben, du Nein. kannst ja Nein. beim dritten Nein. kannst du schon anfahren. Nein. Easy. Also. Wenn du eine hast ohne Also- Zugabteil, okay. Aber Ja. Zugabteil, nein. Nein. Es könnte sein, dass ich jetzt off gehe, weil sonst kann er wahrscheinlich das Zeug nicht machen. Nehme ich an, es können doch nicht zwei gleichzeitig mit einem Account angemeldet sein, oder? Nö. Also dann. Also du hast jetzt irgendeinem Ami deine Accountdaten geschickt, weil der gesagt hat, der moddet dir das. Nein, nicht weil es er gesagt hat, sondern weil es ein relativ Bekannter gesagt hat. Also ich kenne den auch gut. Und ja. Also er ist vertrauenswürdig. Okay. Hat schon 150 allen anderen das gemacht, also ich Ja, glaube schon, okay. dass das seriös ist. Das heisst, der Siech hat jetzt 150 Accountdaten. Nicht schlecht. Ja, aber nachdem, wenn es vollendet wurde, ist, werde ich Dings auf Daten. Ja gut. Also Leute, ich bin da mal schnell am Bongsmoken, dann suche ich mir halt nachher eine Map raus. Also dann, ciao. Ciao. Schöne Gleichfalls, ich lade da noch schnell den Banana Joe ein. Wenn du weggehst, dann muss halt der kommen. Ah, komisch. Machen wir nochmal. Einladen. So. Ist gegangen. Arme Banana Joe, jetzt ist er wie fast ein Lückenbüßer, weißt du? Hey, hallo! Wey, was geht, was geht? Nix viel bei Ihnen. Ich habe Ja, mir nicht ein viel. Staffelpaket geholt und habe endlich gute Auto. Oh, so, hast du das? Sehr schön. Ja, jetzt habe ich Turismo R. Okay. Du hast ein Turismo R, das ist das schlechteste Auto, das du dir kannst holen. Aber okay. Weißt du überhaupt, welches Auto das ist? Ja, der, den du gratis bekommst. Genau. Das ist schon recht geil. Nein, ich habe hure viel gratis Sachen dazu. Voll. Aber in dem Fall muss ich dir, glaub, noch erklären, wie das geht mit dem Geld machen, ha? Im Casino. Ja. Ja, alles klar. Weil das kann's ja nicht sein, dass du jetzt, was der Glitch gibt, da so wenig Kohle hast, dass du musst mit einem Turismo R rumfahren. Ja gut. Ja, das kann ich schon im Stream machen, oder? Der Glitch Ja, ich erklären. meine, Das ist ja kein Problem, ich so. mach's ja nicht. So. Ja, du nicht, aber ich schon. Ich hab alles. Ja. Das bannen mich so oder so, weil sie halt eh das Ding sind. Ist doch Ja, ich glaub, du bist eh scheißegal. Ich glaub, du bist eh schon in meiner Lobby, oder? Ja. I don't know. Ich glaub schon, also vorher bist du in meiner Lobby gewesen. Nein. Nicht? Nicht mehr? Nein. Warte. Du bist nicht mehr in meiner Lobby? Nö. Und wie geht denn der Glitch? Also, im Casino hast du dort schon die Karte geholt, dass du da, wie heißt das? Dass du einfach VIP bist dort halt. Meinst du Penthouse? Ja, das auch, aber das, Nein. ja, Also zwar ich habe mir doch, im Casino habe ich mir nur das Glücksrad geholt und ein paar Chips mitnehmen. Okay, aber also du kannst im Casino Sachen machen, das ist gut. Das heißt, du Ja, gehst das dann kann. einfach immer zu dem Tisch, also zu dem Pokertisch und dann, warte, warte, ich gehe mal ins Casino und spiele eine Runde Poker, Ich dann gehe kann mal. ich es dir besser erklären. Ich tu mir gerade ein paar neue Dings beitreten. Also, am Anfang ist es halt, wirst jetzt gerade noch nicht viel Cash machen, weil du halt noch nicht viel Geld kannst investieren. Also noch nicht viel kannst setzen. Ich nehme an, jetzt hast du auch noch nicht so viel Chips, oder? Nein. Aber ich hab mir ein paar 500.000 Chips umwandeln. Spaß. Also, am besten wäre, wenn du 105 Chips hättest. 105.000 Chips hättest. Ja, klar. So. Wieso denn? Ja, das machen wir dir, das machen wir dir. Aber wir machen dir natürlich noch viel mehr, weil du brauchst ja zuerst einmal auch noch ein Penthouse. Oh nein, wie viel kostet das Penthouse? Ja, kannst das günstigste nehmen. Weißt, das ist nur so 1 Million, aber du kannst dann dafür nachher unten an die Also, richtigen VIP-Tisch gehen und dort bis ja, zu GTA. 50.000 setzen. Warte, ich hab gar nicht zugelassen gehabt. Ja, du bist auch ein Schwanzlutscher. Ja, mein Bruder ist gerade heimgekommen. Na und? Na und, ich mache ihm die nicht auf. Ja, Ja. tja, doof, dann musst du halt im Stream schauen gehen, ich erklär's jetzt nicht nochmal. Nein. Also ich habe irgendetwas mit 50.000 Coins noch gehört Ja, gehabt. eben, nein, ich habe eben gerade nur erklärt, für was du das Penthouse brauchst. Ah, easy. Nachher kannst du dann 50.000 setzen mit dem Penthouse. Dann machst du gerade so um die Ah, ist das der, wo 100.000 die Coins. High Table dann sind, wo ich sonst nicht rein kann? Also Ja, schon rein kann, genau. aber nicht sitzen. Voll. Dort kommst du nachher rein. Ich stand gerade auf der Kante von einem Hausdach. Das ist toll. Okay, also ich bin jetzt noch Was gibst du, wenn ich runterspringe und überlebe? Nichts. Ich kann dich schiessen, wenn du willst. Ja, mach. Schaffst du es eh nicht. Bin zu gut. Ja, voll. Und Jump! So, Lüge, einmal also. Frontflip und Dann machen wir da mal. Dann kommen wir ran. Ja. Verschiedene Outfits hast du ja schon gemacht, oder? Dass du einfach zwischen den Outfits hin und her switchen kannst. Nö. Gut, dann machst du das das erste Mal noch. Das kannst du da im Casino, im Shop hinein machen. Dort hat so eine Umziehkabine. Stil. Ich kann mein Aussehen nicht verändern. Outfit. Was? Du musst dein Aussehen auch nicht verändern. Bro, look mal. Bro, look mal. Ich hab ein Starter Pack geholt. Turismo R. Sie sind so komplett überfordert. Hast du jetzt gute Zeug? Ja. Wer sind die? Das ist nur Scheiße heute, Alter. Wieso? Heute Morgen so am Legen ist Black Ops gewesen, Alter. Ja, wegen Updates. Ah, ganz Tag Updates. Ja. Ja, Bro, das ist voll in rein, Alter. Nice, Heute ne? Morgen, weißt du, ich bin gekackt im Black Ops. Bets are closed. Good Das luck. ist nicht das gemacht, das ist so Stocken. Ja, das ist vielleicht, weil es auf und ab geht. Und das andere Stock, was du meinst, sehe ich nicht, ne. Time for bets, please. Ah. Wie viel kostet das Penthouse allgemein? Million. Also die Ja, ich habe noch günstigste 500.000. Version. Was machen wir, wenn wir noch 500.000 haben? Shall we go again? Ja, dann machen wir dir ein bisschen Cash. Eben, also, dann erkläre ich dir jetzt, wie das geht. Okay, danke. Kein Problem. Dann bist du schon am Pokertisch? Nein, ich bin am Anfahren. Oh, okay. Schnell über die Autobahn oben oder rechts, oder? Sind zum Casino gekommen. Keine Ahnung, wo du. Du bist ja doch bei mir. Was? Du bist ja doch bei mir in der Keine Ahnung, Bro. Auf Das ist der Map. einfach nicht in der Küche. Ja, das ist einfach nicht da in der Stube laufen. Ja, genau da rauf. Ja. Perfekt, Digga, perfekt. Okay, gut, aber dann Oh, würde ich sagen, ich gehen fahr wir doch verpasst. zusammen bei mir ins Penthouse, oder? Ue. Oh, da ist ein T20 wahrscheinlich. Ich glaub, das in meinem Penthouse kannst du wahrscheinlich sogar Dings, auch Jay, 50.000 kann sie, dass ich gerade setzen. das Auto von dir reingegangen bin? Also Auto, so das fliegendes Ding da. Ja, das kann sein. Und es hat ein Typ mich gerade vor dem Casino umgebracht. Top. Ja, weißt du was, ich gehe einfach mal, oder wie viele Chips hast du jetzt? Ich habe momentan, glaube ich, 0, weil ich letztens alles umgewechselt habe. Ja, also dann hol dir Also, mal 50.000. Ah, Sobald du ich kannst nicht- gar nicht, du kannst 20.000, ha? Wieso? Weil du nicht VIP bist. Nein, nicht da, sondern wieso Also. bin ich nicht gekommen? Oh, jetzt bin ich noch weiter weg, geil. Just for fun. Ich glaube, ich Weil ich jetzt noch einmal still, bevor ich im Dings bin, im Ich hab mich Casino. gar noch nicht gedreht. What the fuck? Was ist? Ich habe heute noch nicht am Rad gedreht und dort steht, dass Ich hab ich nur nur einmal 30.000 am Rad bekommen. drehen kann. Also sonst immer jede 24 Stunden schon einfach dann, wenn du, nicht einfach dann, wenn Dings ist. Ach so. Ich einlogge. An dem Scheisse. Tag. Deswegen habe ich nicht extra früh gedreht, gehabt, damit ich morgen noch mal ein bisschen später drehen kann, wenn ich kann gehen. Okay. Oh, ich schaff's. Ich schaff's, Alter. Geilste Bremse. Jetzt rein, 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 rein. Bitte rein. Sobald es fertig geladen hat. Casino. Ja. Ja. Habe ich das dort gerade richtig gelesen? Ein Wallride ohne Reap-One. Was? Ein Wallride ohne was? Ohne Reap-One. Was ist das? Ich glaube, er hat wollen Respawn schreiben. Reborn. Bist du da wieder mit dem geilen Pfirsichkopf? Ja, Mann. Das ist ein Und Krise, in der. ja. Ja, stimmt, ich weiß nicht. Ich habe letztens beim Kochen erst gerade einen Pfirsich gehabt, deswegen. Tanz, Maximum 20.000. Ja, Gut. ich habe keine Chance mehr. Ich habe keine Chance, geil. 20.000. Ja, okay. Oh, ich habe 3.000 bekommen. Rang erhöht, Hustle. Sehr schön. Oh, sehr schön. Schöner Jacobs. Lassen Sie uns durch. Geh weg. So läuft das, Mann. Wir machen keinen Platz, K7. Mach keinen Platz. Ich schwöre. So, Bist du Penthouse. K7? Dachterrasse, Dach. Ich kann nicht in das Penthouse hin. Ich weiß, ich muss dir zuerst eine Einladung schicken. Oh, wieso muss das so aussehen? Keine Ahnung. So, also, Moment. Penthouse Management, in das Penthouse einladen. Wo haben wir du? Da, Ja, ganz da ziemlich unten. rein, Mr. J. Ja, ganz unten bist du. Ganz, ganz unten. Sonst noch Dekoration platzieren. Oh, Oh, Jay, Dekos. Schlafzimmer. Oh Gott, ich sehe schon ganz viele Riesig dort rumliegen am Schluss. So jede Pflanze ersetzt durch einen Pfirsich durch so ein Dings gehabt. Jetzt hab ich den Namen vergessen, egal. Ja, was machen wir jetzt? Mr. J. Ja, Moment, ich komme, ich komme. So. Also, jetzt gehen wir mal da Rap, hinterher. Doch, du Schatz in der Rap-Waren. Ja, voll. Fallride an der Rap-Waren. Rap-Wagen. Sprachen lernen, Bubble. Oh. Ich weiß nicht, wie Three Card Poker geht, aber ich mach trotzdem. Three Card Poker ist eigentlich relativ einfach. So, also dann, Höchster Satz. Genau, du machst jetzt 10.000. einfach Höchsteinsatz. Nochmal Höchsteinsatz. Ah nein, geht Geht gar nicht. nicht, stimmt. Okay, gut. Höchster Satz, noch höchster Satz. So. Ja, nein, weißt du, normalerweise geht das, wenn du mehr Cash hast. So. Jetzt musst du eigentlich gar nicht wissen, was da, mit was Ey, wie du kann ich die gewinnst oder anschauen? so. Mit L2. Ah, L2, ja. Okay, ich habe So. ein 7, 2 und ein 10. Ja, das ist ziemlich scheiße. Ich habe auch ziemlich scheiß Karten. Schauen wir mal, wie das kommt. So, Wie du da anlegen? Mit X. Sehr gut. Alter! Okay, jetzt machst du gar nichts, du stehst nicht auf gar keinen Fall aufstehen. Jetzt drückst du den PS-Ding lang und dann gehst du auf Anwendung schließen. Ja, komplett schließen und startest neu. Ich einfach die 10.000 noch. Jetzt hast du dein komplette Cash noch, genau. Oh mein Gott, aber es wird so lange. Ich habe einen sau langen Glitch. Ja, das ist so, aber weißt du, so machst du dann später wenigstens auch genug Cash. Weil ab und zu hast du dann da fette Glückssträhnen und hast irgendwie achtmal hintereinander gewünscht oder so. Und dann Ja, bist du das ist schon schon wieder 20 irgendwie auf einer hintereinander Million oben oder noch mehr. 2 Millionen, keine Ahnung, Alter. Ich habe da schon innerhalb von irgendwie 10 Minuten 2 Millionen gemacht, Mann. Ja, klar. Ne. Oh, ich mach das schnell. Bro, kannst du Rieslinge machen? Fuck, komm, Ja, weißt du, es komm, ist muss halt, ich- je nachdem, was du für Karten hast, kommst du teilweise auch mehr Cash über. Und zum Beispiel mit einem Royal Flush kommst du 880.000 über. Und das direkt, also ist chillig. Dings, grrra. Aber meistens kommst du nur irgendwie so 150.000 über oder so. Ups. Why not one more? Au. Oh. Jo. Nicht am 13. September. Der Bonus wird innerhalb von 20 Stunden auf dein Maceback-Konto überwiesen. Interessiert ein Scheiß. All bets are closed. Let's begin. Ist ja eigentlich so. Oh mein Gott. Mir ist langweilig. Ein bisschen. Ein bisschen. Und das ist All right. ein bisschen, weil Ladescreen. Alter, erst 50% willst du dich doch verarschen. Darf ich Eigenwerbung machen? Ja, mach das, ist mir egal. Easy, warte, ich komm schnell in den Ding Shall rein. we have another? Das ist G. Und sag du auch noch bitte. Ich sag Bets, gar please. nicht. Ja, Mann. Du hast Oh, ich gesagt, seh dich da grad am Eigenwerbung, Tisch nicht hocken, ich so soll Werbung alone. für dich machen. Das kostet. Easy. Place your bets, folks. Interessant. Nein, das ist doch kein Flasch. Ah, Mann. Come on. Oh Mann. Und der andere das Pärli, schön, Win goes to schön. The dealer. Schäfteli. One more? Hast du 200 am Hinterkopf? All right, bets in. Hast du meine Nachricht rausgegangen? Weiß ich nicht. All bets Ist are nicht closed. gekommen. Let's begin. Nice. Bets, please. Ah, ja. So, jetzt ist es Why gekommen. not one more? 20 Jahre wieder Place your Fahrrad. bets, folks. Ich bin aber zuerst mal wieder vom Dach. So. Sorry, all bets are closed. Okay, was haben wir? All right, bets in. Biker Club has in Great Chaparral. Falschgelddruckerei in der Sonora-Wüste. BF Duna, Pegasus Vortex. Welcher ist das? Weiß ich nicht. Ob, Sagt mir nichts. Obey Und Ovnis, ich habe kommentierte Kommentare bekommen, ne? Weißt du, ein Zombie schon. Ich kenne die zum Teil die Fahrzeuge nicht, ne? Ja, von mir wahrscheinlich. Nach so. Bets, please. Meine Kanal. Ich weiß nicht, ich lieber nachschauen. So. Ulrike hat geschrieben vor langer Zeit: "Hi Leute, hi! Und der Krauli und du, Krauli Mauli. Bitte Und der abonniert ich. mich auch, mach auch Streams mit Jay, GTA und Black Ops, oder?" Und Elias, hi, was geht? Chips, please. Der letzte einfach so ein super Motiv. Und Elias, hi! Was geht? So, Get off. You can always try again. Ah, der Obey Omnis ist der, easy, aber der ist nicht so gut, geil. gut. Aber jetzt weisst du ja, wie der Glitch funktioniert, ja? Dann können wir ja jetzt Map machen. Ja. Das Dumme ist, dass ich jemanden braucht, wo das Apartment hat. Ah nein, stimmt, Penthouse. was ich dir ja nicht gesagt habe, was ist, wenn du gewinnst? Stimmt, bevor ich das vergiss. Wenn du gewinnst, dann musst du einfach, sobald du siehst, dass du gewonnen hast, kannst du Kreisli drücken zum Aufstehen. Nachher gehst du aufs Touchpad, dort auf Stil und dann Outfit ändern. Und nachher nimmst du einfach irgendein anderes Outfit und dann gehst du wieder raus, wartest, bis du rechts unten ein Kreisli siehst und dann hat es gespeichert. Okay. Dann kannst du wieder anhocken und weitermachen. Und wenn du dann verlierst, dann kannst du trotzdem einfach, also trotzdem, dass du vorher schon am Spielen gewesen bist und so, Ich komme gehst hier im einfach raus Helikopter. und es hat halt Nicht gespeichert gekauft, noch gekauft, vorher. Belgisch. Gestern das Fahrzeug wurde schon freigeschaltet. You know, okay, you know. Ja, I know, I know, I Understand, know. understand, okay. Nein, Doch, muss man bitte. nein, ich habe nicht. Die Penta. Shit. Oh shit, 1,1. Alter, da kann sich auch noch ein fetter Teil Penthouse kaufen. Nein, noch nicht. Ich habe nur halb so viel. Was hast du so viel? Ja, 536.736. Kannst du lesen? Nein, Penthouse sind 3 Millionen, also geh mal zurück. Ey, was, geh mal zurück, Alter, kannst du nicht lesen? Geh mal zurück. Das ist 1,25 Millionen, 1,125 Millionen gewesen. 1,125! 3,4. Das ist Party Penthouse! Aber das ist auch ein Penthouse. Ja, das ist auch ein Penthouse, genauso ist das ein Penthouse. Das hebt die Schnurren. Es sind alles die gleichen, ich würde einfach wirklich das Einfach mit Billigste anderen nehmen. Stils. Nein, es geht nicht um das. Weißt du, du kannst das nachher alles einrichten, wie du willst. Okay, jetzt muss ich wieder zu dir kommen. Also ich finde den Weg da raus nicht, ne? Sieht interessant Ah, aus. there's the boss. Geh wieder aufs Dach. Wie immer. Dann meine ich auf den das ist für Zeit. What the fuck? Alter, ich muss schon in 40 Minuten wieder ausschalten. Gar kein Bock. Ja, was? Tschifteli, ja? Kannst du am Freitag zocken? Bin mir nicht sicher, ich muss schauen. Okay, ich springe jetzt erstmal vom Hausdach wie immer. Tu es. Und nicht gebrochen. Schön. Schön. Das gönn ich dir. Danke. Gern. Bin sehr zufrieden. Eine Merryweather. Was haben wir da? Extreme Mechaniker. Car Revelation. Ah, das ist die. Ja, komm, machen wir, oder? Okay, ich kann Easy Tourism, Windsor, Huntley, Zombie Chopper. Okay, was ist Windsor? Ich weiß, ich habe es gekauft, aber ich weiß nicht mehr, was es ist. Ich bin mir nicht mehr sicher. Auf jeden Fall habe ich es gratis bekommen. Oh, mein Camouflage Bentley! Ah, dann ist das doch der. Okay. Bin mir jetzt nicht sicher gewesen. Ja. Aber tönt. Warte, wo ist Casino? Bin grad blind, wo ist Casino? Da ist Casino. Ich komme mit Bentley zu dir. Ich hol dich ab. Ich bin schon bei der Map. Oh, ja. Okay. So. Meine Freunde von Jorn Hub. Liste. Ey, was, welchen Namen erkennt schon der Jorn Hub? Was für Pornhub? Jorn mit J. Anstatt Ja, P. ja. Ja, voll Pornhub. Tolle Easy. Seite, kann man nur empfehlen. Ja. Der ist schon mega coole Dings, Kinderserie und so. Das weniger, aber ja, obwohl, wenn ihr dort mal so etwas wie Hentai eingebt, findet ihr sicher auch interessante Serien. Ob sie so kindergerecht sind, weiß ich nicht. Extreme Aber Car Level. doch. Es geht dort um coole Aliens und so. So. Spiel ist Jöran. Es gibt sogar One Punch Man, es gibt Spider-Man. Es gibt Superman. Die So, machen ja, so. ich nehme doch gerade den. Welches Den hab Auto sollte ich mir nehmen? Zentorno oder Turismo R? ich. Kannst keinen anderen auswählen. Nein. Der Zentorno. Aber Turismo R hat Dings. Hat Zentorno, die. Bro. Junge, aber Turismo R hat, wie Der heißt ist scheisse, vertrau mir einfach. Der rutscht nur um, mit dem kommst du kein Wallride Nein, auf und schon gar nicht über ich so kann ja eine die Map. Offroad-Reifen drauf. Nein, es geht gleich nicht. Okay, krass. Das Auto ist einfach scheisse, Bro. Hat einen Grund, Ich will's wieso nicht das Tourismo R, gratis ist. Ich kann jetzt Tourismo R. Ey, ich kann wirklich nicht Tourismo R, ich kann Zentorno genommen. Ich schwöre, ich habe Zentorno genommen. Ich kann mir sogar einen Clip schicken. Ja gut, dann fahren wir mal vor und dann kann ich dir ja nachher mein Auto geben. Obwohl, du kannst es ja auch mal ausprobieren, dann weißt du, dass ich dich nicht anlüge. Wenn du abbremst, ich ramm einfach in dich hinein. Nein, du bist Bremse ich nicht. Scheiß Mann, auf du bist Bremsen, das durchgekommen. braucht Ich bin niemand. genau dort durchgefahren, Oh, wo du jetzt hab durchgefahren bist, aber ich bin leider nicht mehr durchgekommen. Hallo, Danke. bitte. Oh. Ich Schaff bin es. so bereit. Mann, Wow. oh. Nein! Ja, chill, ich kann's grad. Ich glaube, ich muss Oh. respawnen. Ja, ich muss respawnen. Ich sehe so alles Bacon. So, also ich fahre da vorne mal noch nicht weiter, weil ich glaube, dass du eventuell schon da mein Auto brauchst. Aber ich bin mir nicht sicher. Okay, warte. Erstmal, oh Gott, ja, okay. Ja, in der Tube. Schön. Hast du den Punkt? Hat sie den Punkt drin gehabt? Ich weiß es nicht, hat es nicht einen Punkt? Nein, jetzt nicht. Nicht. Okay, ja, dann musst du noch eins weiter, ja? Ja, ich muss schnell überlegen. Einfach einen Looping fahren und hinterher springen. Genau. Das ist immer von dir. Nein. Jetzt habe ich's. Sehr gut. Den Ja. Offroad-Reifen geht halt eben schon, weißt du? Ist mal verkackt. Ja, fahr Ja, wir weiter, wollen fahr verkacken. weiter. Digga, der hure Kübel da, Mann. Gell, der Nerv. Ich schwöre, Alter. Oh shit. Ja, zu spät reagiert und zu schnell gefahren gleichzeitig. Ekliger Scheißkübel. Deswegen hat sich ja am Anfang so geflippt gehabt. Ich weiß. Ja, moin. Wow. I believe I can fail. Warte, wo ist der Punkt? Könnte ich dort eigentlich nicht hinterher springen? Nein. Hast du schon mal ausprobiert? Ja. Okay. Dann vertraue ich dir mal. Also, kannst du es auch gerne probieren? Nein, schon gut, schon gut. Ja, Ich meine, geht wenn Green über Jay sagen, Studieren, dann oder? Green Jay sagt. Ich meine, wenn Green Jay sagen, dann Green Jay sagt. Ich spring ernsthaft daneben. Oh mein Gott. Ich habe den Punkt noch bekommen. Schön. Alter, bitte sag mir, es ist kein Fable. Nein, ist keiner. Schön, schön. Siehst du, habe gesagt, probieren. Mein Auto Ja. hat das letzte Mal nicht geklappt gehabt. Hm? Und bis jetzt brauchst du meins noch nicht mal. Richtig nice. Hola, Jay. Was hast du gemacht? Ja, you spin me right round, baby, right round. Ich warte hier auf sie. Ich sehe schon, das kann ich gar nicht, Alter. Kann ich in der Tube anhalten oder brauche ich den Speed? Du brauchst den okay. Speed. Okay, ich muss respawnen. Ja. Sollte ich ein bisschen nach oben rausspringen nach der Tube oder? Ich bin mir selber nicht mehr sicher, wie ich das muss machen. Ich glaube, ein bisschen nach oben ist keine schlechte Idee. Würde es mich nicht flippen? Oh, ah! Warte, wo ist eigentlich der Punkt? Oh, bin ich gerade dumm, wenn's. Relativ weit oben. Also du musst da beim Looping Ah, dann raufziehen. Auf der Wallride, genau, und dann die Spirale rauf. Genau. Es hat sich wieder runtergezogen, Alter. Ich schwör! Glaubst du mir nicht, hä? What the fuck? Ich hol den Punkt so. Das ist einfach so ein Jück. Oh. Und er jüttet weiter. Mensch, ey, je, nicht weiter. Nein, nein, das meine ich nicht. Oh, ich bin auf der, ich bin überdreht. Ich weiß. Ich schaff das, chill, chill. Ja, ich glaub dir. Voll easy. Ich geh mal go weiter kochen. Bin Oh, Jay ist da, ich habe das Gesicht genau gesehen. Oder ist er da? Oh, ups. Fuck, fast. Der ist aber gut gewesen, der Jay. Bitte Tube, nein. Und wie schnell ist der Wagen im Hinterschiff fahren? Ich glaube, nicht genug schnell zum Überfahren im Hinterschiff. Aber könnte vielleicht nicht. Nein, nicht genug schnell. Ja, so viel dazu. Gott, ich bin unfähig. Es tut mir leid, Jay. Geil. Und was ist das für ein Flitz? One Jay, come back, please. Please come back. Lieber Charles, bitte kommen Sie zurück zur Erde. Mann, seit der Jay nicht mehr da ist, kann ich gar nicht mehr fahren. Sogar gar nicht mehr geschafft. Der ist richtig cool. Und dort kann mich eigentlich fast nicht anders lenken, weil ich dingsle. Weil ich ja fliege. Das habe ich will, oh mein Gott. Darf noch verkacken Lifestyle. Ja. Oh, ich habe einen Grip. Da oben raus, okay, nochmal raus, okay. Nicht zu schnell fahren. Auch nicht zu langsam. Oh, ich weiß, was er meint. Da muss man so aufziehen. So, bin wieder da. Oh, Jay, ich habe einen kleinen Teil geschafft vom ersten Teil. Ich bin schon bei dem pinken Ding oben gewesen. Ich verstehe jetzt, wieso es mit dem Auto nicht geht. Na. Dort muss man so krass aufziehen. Ja. Wie kann man den ersten Teil schaffen? Dort bei dieser gelben Rampe mit dem Auto. Ich meine, man fliegt dort, ja, man kann fast nicht mehr lenken. Mit dem Oh, ich Auto glaube, ich da. kann's. Ja, ich kann's. Ich kann's. Wie gesagt. Und ich kann mich hochziehen. Keine Ahnung, wie es mit dem an ist. Aber ich stelle da jetzt mal ein paar von meinen an. Müssen. Ja. Oh, da, diese sind kein J inne. Ich fahre mit diese Mann die Tür. Und der hat es nicht mehr erreicht. Ich bin zu hoch, Amix. Nein, ne? Ja. Oh, hey! Fies. Ich hab Peaks Peaks gemacht. Und jetzt bin ich unten rausgeflogen. Es machen nicht Peaks Peaks. Es machen nicht Peaks Oh. Peaks. Jetzt hast du das weggesprengt. Oh shit! Ich brenne. Ich wollte eigentlich dich wollen wegsprengen. Hat nicht geklappt. Ja, Alter, nicht direkt LMG, Alter. MK2, Brudi. Headshot. Headshot, Brudi. Nein, ich habe den Schatten von dir. Und ich kann's nicht. Ja, sorry Leute, ich kann nicht aufgehen, bevor er es geschafft hat. Ich muss ihm immer wieder die Autos geben. Ohne das Ich bin dir schafft auch er das nicht. Problem, dass du denkst, dass du unten rausfliegst. Jetzt hör mal auf, dort die ganze Zeit probieren mit dem Scheiß. Ich stand da und warte, dass du ein Auto nimmst. Warte, jetzt kann man zusammenfahren. Wieso bist du ausgestiegen? Jetzt komm weg, Alter. Wieso bist du gerade runtergesprungen? Weil ich das Auto will wegtun und neu spawnen. Danke. Das nächste Auto. Ich bin ein U-Boot. Jay, hören Sie auf, U-Boot zu spielen. Könntest dich jetzt bitte mal konzentrieren, Alter? Ich probier's. Weil sonst fangen wir neu an. Es kotzt mich so schon an, da tausendmal spawnen, wenn du dich nicht mal konzentrierst. Junge, ich bleib entweder oben oder unten raus. Es ist immer Du musst so. nicht Vollgas fahren. Wo ist das Problem? Ja, dann sagen Sie das früher. Ja, überleg doch. Oh ja, jetzt gehen es perfekt. Jetzt dies haben. Oh, und ich habe ihn übertritt. Ah ja, look. Wenn man mal den Tipp bekommt, Dann geht man von dem man runter. die ganze Zeit, auf dem man die ganze Zeit gewartet hat, dann geht's gerade ein bisschen einfacher, weißt du? Ja. Sieh's. Gut Warte, das machst ist du das, was ich auch will. So ist easy. Wenn du da drinnen landest, geht das easy. Ja. Hab ich gesagt. Okay. Vorher ich auch so. Weißt du, weißt doch, dass du dort oben nicht weiterkommst. Nein. Jay, ich bräuchte. Oh nein, warte, ich glaube, ich schaff's, ja. So. Ciao. Wieso findest du mich jetzt so hässlich aus? Mann, das ist langweilig. Okay, ich kann noch. Komm, wir Map neu starten. Jo. Zack. Oh. Ich kann dich. Oh, der liegt gerade vor dir. 32. Wieder ein schöner Nee, Job hat sich auf dem doch Handy. gelohnt. Voll. Ja, Job verlassen. Hast du gesehen, die Nachricht von deiner BD, Alter? Was? Hi. Oder was? Ja. Ja, hab ich gesehen. Ja, gut. No, don't do it. So ein bisschen, Brudi. Willst du wissen, wie das geht? No, interessiert mich nicht. Solo versus Solo, Solo versus Team. Kack Fortnite. Yeah, yo. Uploads. Sie laden mich ein. Ja, ich bin hinter dir, Bruder. Ich muss zuerst Oh, da mal hallo, Map Brudi. auftun. So, Hallo, Job, Brudi, Job was meinst? spielen. Wollen Sie reinkommen? Kürzlich gespielt! Stand drinnen. Weg. Tja, Ich mache jetzt das Ding kaputt. Also ich würd nicht machen, dass ich jetzt runtergehe will. Über dem Wasser mit dem Fliegerteil. Was geht's aber, wenn ich jetzt in dieses Level hineingehe? Ich glaube, ja. Okay, dann fahre ich schnell lieber an Land. Ich raste schon noch komplett aus. Ja, starten. Easy. Ich schwöre, ich bin vorher auf dem Dings gewesen. Auf dem Centano. Centano. Ja, du musst auch X draufklicken. Habe ich? Okay. Glaube ich dir nicht. Klickst mehrmals X drauf. Ist mir doch egal. Okay. So. Okay, warte, ich drücke jetzt bestätigen so. Jetzt hat's bestätigen. So wie ich Ja. da. So klickst du drauf, Mann, dann ist sicher bestätigt. Und dann gehst du fortfahren. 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 Munition für alle kaufen. Bereit zum Spiel. Akupunktur und Kappen. Aber können Sie noch. Okay, bereit zum Spielen. Nein, nein, nein. Wieso machen wir das? Weiß nicht. Weil ich und Jay kommen so. Das ist eben mein heißes Auto. Ja, Du bist trotzdem und da 20 Jahre schneller driften. als ich, Alter. Ja. Hallo Jay. Hallo. Auf was ich haben gewartet gerade. Ich kann dir ein bisschen einen Vorsprung geben. Easy. Der reicht für eine halbe Sekunde, ich sehe schon. Siehst du? Ja, ich doch. Ist doch gut. Hallo. Hallo Jay. Ey, das ist nicht mehr. Nein. Ehrenlos. Nein. Ich komme. Mobbing. Alter, ihr Oh Gott, Mobber! Scheiß Mülltonne Mobber, ey. Ich häng fest. Ah, come on! Jay, komm mal. Danke. Mach das jetzt rückwärts. Ey, wollten Sie gerade auf mich schießen? Nein, eigentlich auf deine Reifen. Ich würde weg. Ich kann noch wollen zu dir hinterher fahren, verdammt. Oh shit! Ist mein Auto wenigstens im Weg? Nein. Wir sind beide gleich weg. Und ich sehe schon, ich würde das Pinken nie schaffen. Bist du gerade dort oben rausgesprungen? Hä? Jay? Wo? Hast du vielleicht das ganz bisschen Oh mein Gott, ich glaube, ich weiß, wie du das Ganze gemacht. Ich glaube, oh mein Gott, ja, ich glaube, ich weiß, wie du das gemacht hast. Ich bin in die Röhre rein, über die Bremse drüber und dann dort den Looping durch. Ei! Ja. Was gemacht? Ja, gehst du Stream gucken? Ich nicht mehr. Danke, dass du auch flippst. Piri. Bitte. Gern. Ich sehe schon mich 20 Minuten an dem da hocken halt. Ey, jo! So, Wenn es mich flippt, dann so richtig hässlich. In dem Fall, meine lieben Zuschauer, viel Spaß. Ich gehe schnell mein Essen holen. Das dürfte Oh mein Gott. Ich hab Bremse nicht verwünscht. Oh mein Gott, wäre ich jetzt weitergefahren, ich wäre einfach geschoben. Bam. Mann, wieso springe ich mit dort raus? Sicher, man kann doch da rausspringen und dann schaffen wir es. Ja, Mann. Ey, wieso? Nein, es ist das, was ich auch wieder haben. Okay, ich muss es so bringen. Okay. Ich besuche mir aber nicht genug Geduld, wenn ich es so fahre. Hier nochmal so. Wieso bin ich so dumm und fahre dort hin? Ey, wieso lenkst du nach rechts? Ich meine, du springst doch gerade. Ja, dreh dich doch. Oh mein Gott. Dreh dich doch einfach weiter nach. Hallo, bist du unfähig? Ah, dich massakrieren. Elend, die Arschgeburt. Ich diese waren nicht. Oh, der Skillflip. Ich bin ganz unfähig, um das zu machen, gell? Und jetzt, sobald du da bist, direkt First Try. Direkt das nächste. Schön, Come on, schön. First Try. First Try. Do it. Falsch umgeflippt, sonst First Try. Und was essen Sie Feines? So eine Art Cordon Bleu und Herdöpfelgratin. Und? Nicht tun. Und? Deine Mutter. Ich esse Und? heute Abend ihre Pussy. Ah, easy. Oh, Ah, deswegen ist sie nicht beim Yoga gewesen. Ah, Ja. macht Sinn, ja. Oder bist du ihre... Oh mein Gott, du bist ihre Yoga-Lehrer. Willst du mich beleidigen? Ich bin jetzt von meiner Arbeit gezwungen, zum immer am Donnerstag ins Yoga gehen. Jetzt der Donnerstag, also morgen habe ich dann das erste Mal. Du musst ins Yoga? Ja, Wo arbeitest du halt? in einer Schreinerei, Bro. Wieso, was hat das mit Yoga zu tun, Alter? Die sagen, das würde mir helfen, um meine Aggressionen und so in den Griff zu bekommen. Hey, das ist doch gut! Was laberst du? Das mit der Aggression ist doch gut! Das sind Was ist keine denn da so schlecht? Aggressionen, ich nenne das Testosteron. Das ist doch gut. Spaß. Kommen Sie endlich. Komm. Was ist, wenn ich dich jetzt blocken würde? Flieg ich drüber und hol mir den Punkt. Bitch. So, Komm, also dann probier du mal ein bisschen. Ist das extra gewesen, Jay? Mhm, Ist das gerade extra gewesen? Mhm. Normal. Müssen wir wieder Wallride fahren, aber so richtig Wallride. Ja, ich bin wieder drin. Ja, also dann fahr Wallride, aber so richtig Wallride. Ja, krass, Jay. Oh, ich bin drauf. Schön. Aber jetzt so richtig, gell? Ja. Jetzt nicht mehr. Fuck! Ich vergesse manchmal am Schluss rauszuspringen. Also rauszuspringen. Aufziehen, Mensch. Ja. Krass. Oh fuck. Alter! Das habe ich nicht mal Jay. gesehen. Jay, komm mal schau bitte. Aber ich bin am Essen. Ist mir egal. Nicht cool. Ziel nicht auf mich. Man zielt nicht auf jemanden, der am Essen ist. Das ist nicht okay. Sorry, ich darf nicht auf dich zielen. Ich gesagt, ich darf nicht auf dich zielen. Okay. Oh. Ich muss das First Try machen, schon bin ich gewesen. Können nicht zu schnell fahren. Oben aufs Grüne, ja. Easy. Scheiße. Kannst ja gar nicht, Mann. So ein Noob. Okay, das habe ich gehört. Hat nicht geklappt. Im letzten Moment noch so gedacht, Retour fahren. Lohnt sich das noch? Gleich mein Auto noch. Komm, wir probieren mal beide in Zentorno. Komm mal schnell in Zentorno rein. Das geht nicht. Wir müssen gleichzeitig drücken. Safe geht's. Das geht nicht. Jay? Ich unterbrich nicht mein Essen für so etwas Unnötiges. Jetzt probier die Map zu schaffen. Ey, Schon das wieder stimmt killt er nicht mich beim Essen. Gut, jetzt kicke ich dich aus der Freundesliste. mal. Nein! Nein! Rausgeflogen. Verdient. Ja, das wird dir ja nicht helfen. Doch. Schau jetzt. Schau jetzt, jetzt schaffe ich's. Okay, ich hab nicht gesagt. Kennst du eigentlich Disenchantment von Netflix? Wie? Disenchantment. Von Nein, den nicht. Machern von Simpsons. Nein, keine. Hau rein, musst du reinziehen, Mann. Wieso? Ich bin doch so schön drauf gewesen und aus dem Nichts. Weißt du, einfach, ich bin schön drauf, oder ich lande schön drauf auf dem Wallride. Auf dem gelben. Mhm. Und dann rutscht einfach ab. So wie jetzt. Ich bin schön drauf gewesen und rutscht einfach ab. Ohne dass ich irgendetwas drückt, er rutscht einfach plötzlich aus dem Nichts nach links ab. Ja, weißt du wieso? Weil du gestört hast. Nein. Weil du es Doch. Verdient hast. Wegen dir. Maybe. Es ist immer deine Schuld, Shay. Es ist immer deine Schuld. Ich weiß. Ist meinen Vorfahren schon so gegangen. Darum hat man sich in Gaskammer gesperrt. Ah, auf einmal nicht mehr lustig, hä? Ey, die Schnurren, Jay. Wir fahren ein bisschen nicht. Juckt mich nicht. Ich weiß, ich kann nur wieder die Fahrzeuge aus dem Weg nehmen. Behaupten. Du schnell ins Auto, tut mir leid. Am Behaupten. Oh, dieses Auto ist wie das geil. Mhm. Ufe, ufe. Als ob das erst jetzt Im Grünen, merkst. Ufe. Wieso überdreht er? Du hättest Ich bin nicht mal hoch raufgefahren. Eben, darum hättest du verkackt. Ah. Jay, kannst du schnell reinsparen, damit ich wieder das Auto von dir haben kann? Ja. Bei meine überdreht immer so komisch, aber bei deinen nicht. Deine ist so richtig chillig. Ich weiß. Hat auch genug gekostet. Aber Sorry. ich würde dir im Fall empfehlen, wenn du dann genug Cash gemacht hast mit dem Casino, hol dir auch so einen. Okay, wie heißt der? SSR80, irgendwie so etwas. Bin mir nicht ganz sicher. Jay, ich muss da durch. Probieren wir es mal. Oh, bist du fertig mit Essen? Eigentlich nicht. Nein! Ist du wie komisch der überdreht, amix? Voll. Jetzt kapiert er endlich mal, was ich meine, Alter. Ich brauche nochmal ein Auto von dir. Oh, Jay, dann gib mir das Auto von dir. Kann Ja, leider chill. nicht, es ist gerade ins Wasser am Runterfallen. Mann, come on, ich kann's nicht mehr können runterschiessen, du Assi. Ja! Scheiße, ich bin ja noch ein Geist. Oh, ich bin schon wieder da. Bei Absturz. dir bin ich immer fast first. Doch, alles klar. Ja, ich fahre, schnell. Jetzt. Ja. Wieso überdrehst du? Wieso? Jetzt bin ich zu tief von außen. Ist eigentlich nach dem Lila nicht dort oben? Ist jetzt schon wieder fertig oder? Ist es eigentlich Jein. Also nach dem Lilanen dort oben kommt noch so eine schmale Dings dort. Ja, dann eine Plattform. Dann nochmal eine Plattform, okay. Jay, wo bist du an? Muss fahren. Was ist das Problem? Jetzt hast du ja ein Auto, das du damit kannst arbeiten. Ja, da ist kein Auto. Okay, sorry, das sind vier Dinge. Vier von meinen Autos. Mann, geht das lang. So, bin wieder da. Hallo. Hallo. Oh, ich habe es endlich geschafft, mit meinem auch mal wieder drauf zu kommen. Oho. Aha. Nicht überdrehen. Oh Gott, ganz schnell, oder ganz, ganz böse gefahren. Aha. Nein, ich bin ganz wenig zu tief gewesen. Ficken! Ficker ju, ja. Hey. Mann. Ich hab sein Auto. Ah, so ein Noob. Spaß. Na und ich entschied mir jetzt ein neues. Pfeiltaste auf, Pfeiltaste über, links, rechts, bam, aber und dann nochmal über, nach rechts und R1, L1 und bam und Kreisli und lang Dreieck. Sehr gut. Und bam, lueg da habe ich ein neues. Er Oh mein klappt. Gott. Ah, das sind Okay. noch Zeiten gewesen, Mann. Bitteschön. Hey, meine Tür. Oh, sorry. Hatte noch gemerkt, dass das nicht wird. Sauhund. Kann ich dich so mitnehmen? Nein. Ah, schade. Nein, viel zu spät. Ein bisschen zu hoch. Was machst du, wenn ich dich jetzt nochmal umbringe? Oh, Ich lol. habe ein bisschen Angst. Also ich glaube, ehrlich gesagt, du hast mich glaube ich treffen, anstatt mir Angst zu Alter, Komm mit, Rune! wieso wird Aber weißt du, der Lampe Unterschied runtergefallen? ist, ich habe Badhose an, nicht so wie du. Das weißt du doch nicht. Ta ta tan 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 tan, doch ta tan tan. Ich komme! Oh. Mann, ich hatte dich gerade wieder zusammenklatschen. Hast du Richtig nicht klatschen. wollen. Jay, Ja? was sie haben da gerade gemacht? Nix. Da ist nichts. Hä? Jay ist ein 1 Hacker. The fuck? Ja. Jay 1 Hacker. Sein. Ich habe Durst. Okay. Ich nehme ihr Auto. Geh weg! Ich hab's gehört, deshalb bin ich stehen geblieben. Aha. Ja, Jay, ich muss ausschalten. Aus. Also, dem Fall. Schlaf gut, Kleine. Ich will dich nochmal schweigen. Ja, aber geht das? Ich will auf dich schiessen. Musst nicht ins Ja. Bettli? Mach, Junge, mach etwas. Oh, fuck. Mach jetzt, Alter. Mach jetzt was? Lackeier. Kleiner Hodenschwanz, du. Hier ist ein Auto. Oh Gott, oh Gott. Huh. Das war knapp. Oh nein, ich muss da, oder? Oh, Magazin. Nachladen. Ficker. Piep! Bei mir hört man immerhin, wenn ich tot bin. Okay, machen wir Dings. Wer es jetzt weiter schafft. Schnell ein Try einfach. Mach einfach schnell. Du fängst schon an. Ich muss zuschauen. Easy. Jetzt bin ich dran. Der zählt nicht, Digga, der zählt nicht. Bitte. Kleiner Hund. Okay, ich hab's nicht aus der Röhre rausgeschafft. Ich hab's nicht in Du hast es nicht reingeschafft, okay. Was hast du gemacht? Ja, probiert in der Röhre abbremsen. Hat funktioniert übrigens. Ja, warte schnell. Wie viele Autos schon vorbei da. Jay, wo sie sein? Ah, Jetzt hier dann oben. Oben. Das Geilste wäre, würde ich einfach einen Heady geben. Das Geilste wäre, würde ich einen Heady geben, einfach. So von da unten mit der Pistole. Ist dort der Punkt, wo du bist? Ja. Wow, so ist das. Bruder, chill out. Digga, geh jetzt ins Bett. Erpressend. Es ist immerhin. Ja, Ja, ich kann auch Alter, gerne. es ist. Alter, vor 2 Minuten ist schon 8:45 gewesen. Hey, du musst ins Bett. Alter. Gehst du schlafen? Die sind übertreten so behindert. Ja, weil du kein artiges Mädchen bist. Ja, weil ich auch kein Mädchen bin. Nein, weil du nicht artig bist. Mit Mädchen hat das Und weil nichts ich zu tun. kein Mädchen. Du bist ein Mädchen. Nein, Mann, das Okay, ist eine Jay, Beleidigung das ist für alle Frauen auf der Welt, Mann. Du bist irgendetwas anderes. Also Jay, ich muss jetzt schlafen. Okay. Gut, wir machen dann noch weiter. Peace. Nächstes Mal. Und so. Aua. Jetzt geh mal raus. Tschüss, Jay. So einer geht er einfach nicht ins Bett. Wie haben seine Eltern so viel für das hure Laufgitter gezahlt? He? Das sollte man eben eigentlich Mühe machen, aber scheinbar bringt es nicht. Tja. Sachen gibt's. Oh Scheiße, und jetzt bin ich darüber geflogen. Sachen gibt's. Sachen gibt's. Schade. Hätte ja können funktionieren, oder? Aber vielleicht ja auf die Seite dort. Nein, ist einfach zu weit weg. Okay. Hat er gut abgemessen. Tja. Glücklich gehabt, ja, glücklich gehabt. Nein, unglücklich gehabt. Ah, fick you. Oh. Ja, da hat es keine versteckte Boosts oder so, das ist schön. So, hat funktionieren getut. Ach so, jetzt muss ich irgendwie dort rauskommen. Okay. Habe kommentiert, der Kommentar von Kommentierenden kommentiert. Nein, ich glaube nicht. Habe einfach einen Zuschauer. Hallo, herzlich willkommen. Ja. Oh, doch, Zaubermann, Brudi, was geht, mein Zauberbrudi? Na, alles gut bei dir? So, und Speede. Au. Hat nicht funktioniert. Oh. Fliegen. So. Fliegisieren. So. Sehr gut, sehr gut. Yes, bei dir? Ja, tipptopp, alles gut, Digga, alles gut. Bisschen streng bei der Arbeit, aber sonst alles gut. Standard eben. Und bald die 1,3. Ja, was? Alter. Krass, Digga. Gratuliere, Bruder. Nice, nice. So, einfach gerade Willy Bocker und verkackt. Scheiße. Schade. Alter, wie geil. Ich schau einfach bald auf 1,3, Mann. Geil. Also 1,3 Abonnenten. Muss man dazu noch sagen. Für die, die das vielleicht gerade nicht verstehen. Ist sehr, sehr geil, Alter. Sehr, sehr geil, Mann. So. Aua. Nice. Geil, Alter, geil. Alter, what the fuck, Mann. Come on, Runje. Hoch. Bremsen. So. Die letzten 2 Tage 170 Abos dazu gemacht. Support ist gerade zu krass. Saugeil, ey. Nice, nice. Jetzt. Grinche ist eine Meerjungfrau. Oh. Fies. Das ist mies, das ist fies. Ich hab gemeint, sie sei für mich. Oh, hat noch funktionieren getut. Ja. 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 Das Schiff. Durchkomme am besten. Ich bin viel zu schnell, ich komme da gar nicht durch. Dreckiger Scheiß, Mann. Aber ja, hinter dem Ding, also, Entschuldigung, dass ich das jetzt nicht weiter probiere. Ich habe die Map jetzt schon genug aufgemacht, ich weiß, wie ich da durchkomme und wie nicht. Und, ja, eben, hinter dem Ding, also es ist jetzt wirklich nur noch in das Loch reinjumpen, durch die Röhre runterfahren und dann ist man im Ziel. Darum, wir haben die Map wieder mal fertig und welche Zeit ist? 21, okay. Ja gut, dann würde ich sagen, das war's für heute, denke ich. Noch kurz trinken. Ja. Je, jo, je, jo. Da. Die restlichen von diesen huere Comicfiguren müssen wir mal noch suchen. Sind wir auch noch nicht wirklich weit gekommen. Aber das mache ich dann, wenn die anderen auch mal da sind. Das mache ich jetzt nicht alleine. Was könnte man noch machen? We don't care about the lawsuits. We will blow you out of the sky. Was? Was laberst du? What the fuck ist das gerade gewesen, Mann? Können wir noch irgendwas schnell machen? Irgendetwas Kleines? Nö, fällt mir gerade nicht ein. Ja gut, dann mit einem etwas langweiligen Abschluss würde ich jetzt sagen, vor allem mit dem Zauberbrudi danke nochmal fürs Hineinschauen. Und alle, die dabei gewesen sind, herzlichen Dank und bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, ihr seid dann wieder da, wenn es wieder heißt Green Jay GTA. Peace!